Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre und der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre und der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre und der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. 30-tägige Andacht zu Ehren des heiligen Josef. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Jesus, Maria und Josef. Erleuchtet uns, heilfert uns, rettet uns. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeiten und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeiten und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeiten und in Ewigkeit. Amen. In demütiger Ergebung bin ich hier vor dir, heiliger Josef. Aufopferung. Siehe in demütiger Ergebung bin ich hier vor dir, heiliger Josef. In großer Verehrung für dich, wehe ich dir diese Schutzmantel andacht und bitte den ganzen himmlischen Hof, mich dabei zu begleiten. Gleichzeitig möchte ich mir vornehmen, in der Verehrung zu dir zu wachsen und diese auch anderen gegenüber zu fördern. Hilf mir, heiliger Josef, dass ich mein Leben lang dir in frommer Gesinnung und in der Liebe treu bleibe. Hilf mir dann besonders in der Todesstunde, so wie dir, Maria und Jesus, bei deinem Himmelscheiden beistand mich, damit ich dich einmal in der himmlischen Freude ewig ehren kann. Amen. O glorwürdiger, heiliger Josef, in frommer Ergebung und mit freudigem Herzen lege ich diesen kostbaren Gebetsschatz zu deinen Füßen und denke an die zahlreichen Tugenden, die deine heilige Person schmückt dann. Auch bei dir ging der Traum des ägyptischen Josef, deines Vorgängers, in Erfüllung. Du warst nicht nur mit den herrlichen Strahlen der göttlichen Sonne umgeben, sondern auch vom sanften Licht des mystischen Mondes, Maria. Jakob begab sich auf dem Weg nach Ägypten, um seinen Sohn Josef, der auf dem königlichen Thron saß, zu gratulieren. Seinem Beispiel folgten alle seine Söhne. Unbeschreiblich schöner war aber das Beispiel von Jesus und Maria, die dich mit ihrer Hochschätzung und Treue umgaben. Dies spornt mich an, dir mutig, auch diese Schutzmantel-Andacht darzubringen, um durch dich Gottes Wohlgefallen zu erfahren. Wie der ägyptische Josef seine schuldigen Brüder nicht fortschließt, sondern sie voller Liebe aufnahm, beschützte und vor Hunger und Tod rettete, so wirst auch du, o heiliger Josef, mich mit meiner Bitte nicht abweisen. Erwirke mir, ferner die Gnade, dass Gott mich auf deine Fürsprache hin nie verlässt in diesem Tale der Tränen und mich immer zu jenen zählt, die im Leben und im Sterben unter dem Schutz deines Mantels geborgen sind. Ich begrüße dich, o heiliger Josef, als Verwalter der unvergleichlichen Schätze des Himmels und der Erde und als Nährvater dessen, der alle Geschöpfe des Universums nährt. Nach Maria bist du der Heilige, der am würdigsten ist, von uns geliebt und geehrt zu werden. Unter allern Heiligen bist du es, der die große Ehre hatte, den Messias zu erziehen, zu führen, zu ernähren und zu umarmen. Ihn, den so viele Propheten und Könige zu sehen, sich senden. Heiliger Josef, rette meine Seele und erwirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um die ich demütig bitte. Hier kann man einen Wunsch nennen, eine Gnade oder einen Namen. Bewirke auch für die armen Seelen Linderung in ihrem Leid. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O heiliger Josef, weltweit bist du als Patron und Schutzer der heiligen Kirche bestimmt. Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir, dem stärksten Beschützer der Schwachen und Hilfsbedürftigen. Und möchte tausendmal deine Herzensmilder rühmen, die stets und in jeder Not zur Hilfe bereit ist. Zu dir, o heiliger Josef, wenden sich Witwen und Weisen, Belassenen, Prübte und Bedürftige aller Art. Es gibt keinen Schmerz, keinen Kummer und keine Not, an denen du vorbeigegangen wärst. Gewähre darum auch nur jene Hilfsmittel, die Gott selber in deine Hände gelegt hat, damit ich die erbetene Gnade erhalte. Und ihr, alle Seelen im Fegfeuer, fliegt zum heiligen Josef für mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unzählige Menschen haben schon vor mir gebetet und von dir Hilfe erfahren. O liebrecher Heilige. O liebrecher Heilige Josef, du kennst meine Nöte und mein Verlangen, davon befreit zu werden. Kein Mensch, auch der Beste, könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen. Mit großem Vertrauen nehme ich Zuflucht zu dir. In den Schriften der großen Heiligen Theresia heißt es ja, Jede Gnade, die man vom Heiligen Josef erbittet, wird sicher gewährt. O Heiliger Josef, du tröste der Betrübten, um mir zu Hilfe in meiner Betretung. Und leite mein Beten auch zu den armen Seelen, damit sie bald zur Freude und Seligkeit gelangen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Oh, du erhabene Heilige, durch deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott, habe Erbarmen mit mir. Durch dein heiliges und verdienstvolles Leben höre auf mein Fliehen. Durch deinen geliebtesten Namen, hilf mir. Durch die Mühe und Macht deines Herzens schütze mich. Durch deine sieben Schmerzen erbarme dich, meiner. Durch deine sieben Freuden tröste mein Herz. Von allem Bösen des Leibes und der Seele befreie mich. Aus aller Not und jedem Elend reiße mich heraus. Er bitte mir, gnädig das eine Notwendige, die Gnade Gottes. Er wirke für die Verstorbenen im Fäckfeuer, die schnelle Erlösung aus ihren Qualen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Oh glorreicher Heiliger Josef, die Gnaden erweise, die du für die Armen Betrügten erbittest. Sind unzählbar. Kranke jeder Art, Bedrückte, Verleumdete, Verratene, Prostlose, Hungernde und Hilfsbedürftige kommen mit ihren Anliegen zu dir und finden Erhöhung in ihren Bitten. Bitte lass nicht zu, o liebste Heiliger Josef, dass ich unter all diesen die einzige Person wäre, die mit ihrer Bitte nicht erhört würde. Erzeige du auch mir deine gnädige und mächtige Hilfe. Dafür werde ich mich dankbar erweisen und dich immer verehren, o glorreicher Heiliger Josef, du mein Beschützer und du Befreier der armen Seelen im Fegefeuer. Amen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O ewiger Gott und Vater im Himmel, durch die Verdienste deines Sohnes Jesus und seine Heiligste Mutter Maria, flehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade. Im Namen Jesu und Maria werfe ich mich vor dir nieder und bete dich an in deiner wunderbaren Gegenwart. Bitte nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss, beharrlich unter jenen zu bleiben, die unter dem Schutz des Pflegevaters der heiligen Familie leben wollen und durch ihn zu dir flehen. Segnet diese heilige Andacht in deine Güte und erhöre meine Bitter. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwärtigkeit und breite deinen Schutzmantel aus über uns alle. Heiliger Josef, verteidige Jäzsef, mit Jesus und Maria. Heiliger Josef, bitte du, Jäzsef, er möge meine Seele heiligen. Heiliger Josef, bitte du, Jäzsef, ermöge mein Herz mit Liebe entflammen. Heilige Josef, bitte du, Jäzus, ermöge meinen Verstand erlösten. Heilige Josef, bitte du, Jäzus, ermöge meinen Willen stärken. Heilige Josef, bitte du, Jäzus, ermöge meine Gedanken reinigen. Heilige Josef, bitte du, Jäzus, ermöge meine Gedanken lenken. Heilige Josef, bitte du, Jäzus, ermöge auch meine Gefühle lenken. Heilige Josef, bitte du, Jäzus, ermöge meine Wünsche leiten. Heilige Josef, bitte du, Jäzus, ermöge meine Werke segnen. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugende nachzuahmen. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade eines demütigen Herzens und Geistes. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens in meinem Herzen. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Strebens nach Vollkommenheit. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugende nachvollkommen. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugende nachvollkommen. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Gnade der Geduld in Prüfung und Leid. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade eines demütigen Herzens und Geistes. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Erkenntnis der ewigen Wahrheiten. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Unterscheidung der Geiste. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Ausdauer im Gutes tun. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Tapferkeit im Kreuz tragen. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Loslösung von weltlichen Anhänglichkeiten. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sehnsucht nach dem Himmel. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Willens zum Treuen durchhalten bis ans Ende. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade einer guten Sterbestunde. Heilige Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade einer guten Sterbestunde. Heilige Josef, lass mich dir nie ferner stehen. Heilige Josef, hilf mir, dass mein Herz nie müde wird, dich zu lieben und zu loben. Heilige Josef, nimm mich an, als dein Pflegekind. Heilige Josef, hilf mir, Jesus so zu lieben, wie du ihn geliebt hast. Heilige Josef, verlass mich nie, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich weihe euch mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, erleuchtet mich, helft mir, rettet mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Anrufungen zum Heiligen Josef. Gedenke, o allerreinste Bräutigam, der Gottesmutter Maria und mein liebster Schutz, Herr heiliger Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir um Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört und getröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir, heiliger Josef. Höre auch mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorreiche, heiliger Josef. Du Bräutigam Mariens und jungfräulicher Vater Jesu. Gedenke meiner und wache über mich. Lehre mich auf dem Weg zur Heiligkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deine fromme Sorge und in deine väterliche Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, die meinem Beten entgegenstehen und lass die Erhöhung meiner Bitte zur größeren Ehre Gottes und zum Heil meiner Seele werden. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Mit Freude lobe ich Gott, der dir so viel Mittelmacht gegeben hat, im Himmel und auf Erden. Amen. Amen. Heer erbarme dich unser. Richard Johannes Glover Willkommen ich mir genauso gut Herr erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Christus höre uns. Christus höre uns Herr erbarme dich unser Herr erbarme dich unser Christus erhöre uns Christus erhöre uns Gott Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott Sohn Erlöser der Welt Erbarme dich unser Heiliger Geist Erbarme dich unser Heilige Dreifaltigkeit Ein einiger Gott Erbarme dich unser Heilige Maria Bitte für uns Heiliger Josef Bitte für uns Du rumreicher Sprost Davids Bitte für uns Du lichter Patriarchen Bitte für uns Du Bräutigam der Gottesmutter Bitte für uns Du reinster Beschützer der heiligen Jungfrau Bitte für uns Du Nährvater des Sohnes Gottes Bitte für uns Du eifriger Verteidiger Christen Bitte für uns Du Haupt der heiligen Familie Bitte für uns Josef ausgezeichnet durch Gerechtigkeit Bitte für uns Josef leuchtend in heiliger Reinhardt Bitte für uns Josef du Muster der Klugheit Bitte für uns Josef du Mann voll Starkmut Bitte für uns Josef du Beispiel des Gehorsams Bitte für uns Josef du Vorbild der Treue Bitte für uns Du Spiegel der Geduld Bitte für uns Du Liebhaber der heiligen Armut Bitte für uns Du Vorbild der Arbeiter Bitte für uns Du Zierter des häuslichen Lebens Bitte für uns Du Beschützer der Jungfrauen Bitte für uns Du Stützer der Familien Bitte für uns Du Trost der Leidenden Bitte für uns Du Hoffnung der Kranken Bitte für uns Bitte für uns Du Patron der Sterbenden Bitte für uns Bitte für uns Du Schrecken der bösen Geister Bitte für uns Du Schützer der heiligen Töse Bitte für uns Lamm Gottes Lamm Gottes Dass du hinwegnimmst Die Sünden der Welt Verschone uns O Herr Lamm Gottes Dass du hinwegnimmst Die Sünden der Welt Erhöre uns O Herr Lamm Gottes Dass du hinwegnimmst Die Sünden der Welt Erbarme dich unser Er machte ihn zum Herrn Seines Hauses Und zum Verwalter Seines ganzen Besitzes Lasset uns beten O Gott Du hast dich gewürdigt In unendlicher Fürsorge Den heiligen Josef Zum Bräutigam Deiner heiligsten Mutter Zu erwähnen Verleihe uns gnädig Dass wir ihn Dem wir auf Erden Als Beschützer verehren Als Fürbitter Im Himmel zu haben Verdienen Der du lebst Und regierst Von Ewigkeit Zu Ewigkeit Amen Abschluss des heiligen Mantels O du glorreicher Heiliger Josef Gott hat dich Als Haupt und Beschützer Der heiligsten Familie Der heiligsten aller Familien Erwählt Sei vom Himmel aus Auch mein mächtiger Beschützer Ich bitte dich inständig Behalte mich immer Im Schutze Deines heiligen Mantels Ich erwähle dich heute Als Vater Fürbitter Begleiter Und Beschützer Ich empfehle dir alles Meinen Leib Und meine Seele Alles Was ich bin Und habe Mein ganzes Leben Und auch Mein Sterben Bewahre mich als dein Kind Und verteidige mich Gegen sichtbare Und unsichtbare Feinde Stehe mir bei In jeder Not Tröste mich In bitteren Stunden Und besonders Im Todeskampfe Sprich nur ein Wort Für mich Zum liebenswürdigen Erlöse Den du als Kind Auf deinen Armen Tragen durftest Und zu aller Seligsten Jungfrau Maria Deren geliebter Bräutigam Du sein durftest Erwürge mir jene Gnaden Die mich zum ewigen Heide führen Ich will deinem Rat und Beispiel folgen Und dir immerfort Dankbar sein Heiliger Josef Keusch und rein Lass dein Pflegekind Mich sein Halt mich rein An Seele und Leib Dass in Gottes Gnad Ich bleib Heiliger Josef Pflegevater Trödigam Der Jungfrau rein Sei mir Führer und Berater Hilf mir Gott Betreu zu sein Geheiligt werde dein Name Amen Vater unser Der Gebiss im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel So auf Erden Unser tägliches Brot Gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben Unseren Schuldigen Und führe uns nicht In Versuchung Sondern erlöse uns Von dem Über Amen Gegrüßet seist du Maria Voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit Unter den Weibern Und gebenedeit Die Frucht deines Leibes Jesus Heilige Maria Mutter Gottes Bitte für uns Arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Ehre sei dem Vater Und dem Sohn Und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt Und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Im Namen des Vaters Und des Sohnes Und des Heiligen Geistes Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit Amen Amen